Wenn jemand zu dir sagt, mit dir spricht keiner, dann sagst du einfach, doch, du gerade. Wenn jemand zu dir sagt, was spülst du da gerade weg, dann sagst du einfach, dich. Wenn jemand zu dir sagt, oh, heulst du gleich, dann sagst du einfach, ja, bei deinem Anblick, da heul ich gleich. Wenn jemand zu dir sagt, boah, warum freust du dich nicht auf Schule? Dann sagst du einfach, tja, weil ich dich da sehen muss. Wenn jemand zu dir sagt, bah, du stinkst, dann sag einfach, redest du gerade mit dir selbst? Wenn jemand zu dir sagt, was fällt dir beim Wort peinlich ein? Dann sagst du einfach, du.